Dieses zu veräußernde gut gepflegte 8-Zimmer-Einfamilienhaus steht im Kreis Schwäbisch Hall. Das 3-Etagenhaus wurde 2013 saniert. Das Haus verfügt über 6 Außenparkplätze. Es hat 6 Schlafzimmer, ein Badezimmer und eine Gästetoilette. Die Ausstattung befindet sich in einem gepflegten Zustand. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 1800 Quadratmetern bietet das Objekt eine Wohnfläche von ca. 300 Quadratmetern. Das Gebäude steht für 230.000 € zum Verkauf. Gern beantworten wir Ihre Fragen. Kontaktieren Sie uns.